Guter Sound ist für ein gutes Filmerlebnis essentiell wichtig. Gerade bei Animationen sollte man die Bedeutung von Soundeffekten nicht unterschätzen. In den Kommentaren finde ich immer mehr Leute, die wissen möchten, wo man gute Soundeffekte finden kann. Und genau darum soll es heute gehen. Ich werde sowohl kostenlose als auch kostenpflichtige Möglichkeiten vorstellen. Viel Spaß! Mittlerweile gibt es im Netz unzählige Seiten, die Soundeffekte anbieten. Da sonst der Rahmen dieses Videos gesprengt werden würde, rede ich nur kurz über die einzelnen Seiten. Und wir beginnen mit den kostenlosen Seiten. Als erstes haben wir die offizielle Audiobibliothek von YouTube selbst. Neben einer Menge Musik findet man auch unzählige Soundeffekte. Ihr müsst nur auf den Video Tools Tab in eurem Creator Studio klicken und schon habt ihr Zugriff auf alle Audioinhalte. Sehr viele Soundeffekte findet man auch auf der Website soundbible.com. Diese habe ich auch tatsächlich lange Zeit benutzt und man findet zu den meisten Suchanfragen einen passenden Sound. Die Qualität unterscheidet sich oft stark, deswegen sollte man ab und zu auch auf anderen Seiten zugreifen. Die letzte kostenlose Website, die ich euch vorstellen möchte, ist Audiomicro. Hier gefällt mir besonders die benutzerfreundliche Oberfläche. Insgesamt gibt es immerhin über 2000 kostenlose Soundeffekte. Und eigentlich sind auch alle qualitativ durchaus hochwertig. Aber keine dieser Seiten kommt in Sachen Qualität auch nur annähernd an meinen absoluten Favoriten heran. Und damit wären wir bei den kostenpflichtigen Seiten angelangt. Die besten Soundeffekte habe ich für mich in dem Shop Boom Library aus Deutschland gefunden. Von diesem bin ich wirklich absolut begeistert. Hier habt ihr ein paar kurze Soundbeispiele. Wie ihr gehört habt, sind diese wirklich fantastisch, aber halt auch relativ teuer. Eine etwas günstigere Alternative ist der Shop von Film Riot namens Triune Store. Diese Soundeffekte sind auch wirklich sehr hochwertig. Hier ein paar Auszüge. Normalerweise sind die Packs auch relativ teuer. Allerdings sollte man hier auf den Black Friday warten. In diesem Shop kann man nämlich fast 90% sparen, wenn man an diesem Aktionstag einkauft. Dann ist es auch wirklich ein fantastisches Angebot. Wer nach einzelnen Sounds oder riesigen Packs sucht, wird auf Pro Sound Effects fündig. Ich muss zugeben, dass ich hier noch nie eingekauft habe, aber die Sounds scheinen auch eine sehr hohe Qualität zu haben. Schreibt mir gerne in die Kommentare, wo ihr eure Sounds herholt. Wie am Anfang schon gesagt, es gibt unendlich viele solche Seiten. In diesem Sinne, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao.